ja so da wohne schon eine alte S-Bahn S2 Richtung Alte Münster so schön langsam rausfahren kommen echt mehr oder weniger Beschwerden wenigstens mag ich immer solche alte S-Bahnen ich mag auch die alte S-Bahn, ich fühle die alte S-Bahn ich will die alte S-Bahn, ich liebe die alte S-Bahn und ich höre mal fack ich bin die Fäge boah Kopf-on-Kopf-Rennen, wer gewinnt ey ok und vorher war regional vorbeigefahren ja, hab auch schon gesehen jo so ok dann Warte fährt noch Vorwarte und drüben schon der S-7 Richtung Wallfalzhausen und dann bis gleich warte, ich will noch kurz noch den S-4 ja ja gut jetzt wir Richtung Totering bisschen nach Södering und äh, ah, ah, fährt schon der S-2 los und dann bis gleich ne ah, der S-3 fährt schon ok ich will trotzdem kurz ok und Leute und Leute, wir sind Dings im Ausbahnhof wir sind immer bei Ausbahnhof wie immer, ja, dann weiß Bescheid dann bis gleich ok, jetzt muss dann nochmal kurz bis gleich bitte nicht mehr einsteigen zurückbleiben so jetzt wird der S-1 los Richtung Leuchtenbergring so, jetzt wird der alte S-Bahn auch schon mal los tschüss jetzt fährt er tschüss tschüss alte S-Bahn tschüss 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 Richtung Freising und andere Teil nach Flughafen S-1 Richtung Freising S-1 Richtung Freising und andere Teil nach Flughafen fährt nach Flughafen mh, alle beide neu gut jetzt wird der S-4 auch schon mal langsamer los und mal kurz drüben schnitt in den S-3 Richtung Holzkirchen dann bis gleich S-8 Richtung Hersching rein mit der nicht mehr einsteigen zurückbleiben Zwei neue und hinten normale. Zwei neue und nicht normal. Baut lange S-Bahn. Lange S-Bahn. S1 fährt auch schon los. S1 fährt auch schon mal los. Bis gleich. Jetzt fährt der andere S-Bahn. Ah, das ist der S1. Und anscheinend ist die S3. Ja, bitte nicht einsteigen. So, ich muss schon drüben hier filmen. Ist auch gut. Bitte nicht mehr einsteigen. Zurück bleiben. So, jetzt kommt der S2 direkt in Petershausen. Zwei und S2. S1. S2. S5. S2. S1. S3. S5. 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 S6. S7. Vielen Dank.